Ja, liebe Freunde, heute habe ich die Irene bei mir. Das freut mich auch wieder. Irene, ganz kurz, von wo bist du? Von Vorarlberg, das westlichste Land von Österreich. Haben wir beim letzten Mal Schüler auch schon gehabt, also wieder eine Schülerin aus Vorarlberg. Genau. Freut mich, ja. Ja. Dass ihr auch da nach Tirol, das kommt, gell? Genau. Bist auch ein paar Tage Urlaub da und verbindest das mit ein paar Tagen Urlaub? Ja, ja. Kurzer Ausflug, weil du warst ja schon bei mir. Ich war, also, wo ich 3 Monate gestartet hast, Leihorgel gehabt hab, genau, hab ich noch meine neue Kärntner Landweih abgeholt. Genau. Da war ich dann 5 Tage im Flörlhof und das hat mir total gefallen. Da hab ich einfach mit anderen gespielt. Und wie lange machst du es insgesamt jetzt? 2 Jahre. 2 Jahre, genau. Also 2 Jahre. Hast du früher als Kind schon gespielt? Nein, ich bin eigentlich mit der Steirischen bin ich totale Anfängerin gewesen. Ja. Was ich gespielt hab, also ich war immer musikalisch in meiner Singen ein bissel. Lebenslaufbahn. Ich hab vorher normales Taschenakkordeon gespielt. Akkordeon mal auch, ja. Und hab jetzt umgestellt total auf die Steirische. Also, ist echt lustig, dass ganz, ganz viele immer wieder kommen mir Schüler unter, was vom Akkordeon auf die Steirische umsteigen. Mir ist das Akkordeon einfach jetzt ins Alter zu schwer geworden vom Gewicht her. Ja, ja, das ist so schön handlich, leicht, gell? Ja, das Leichte und vor allem, ich hab vorher halt immer nur nach Noten gespielt. Und ich wollte jetzt einfach einmal ein Instrument, wo ich kann einmal auf einer Hütte auspacken und spielen, ohne dass ich eine Note brauche. Und das fasziniert mich einfach bei der Steirischen, dass ich das lernen kann, auswendig und vor allem von daheim aus. Ich hab das genau in der Zeit, wo es das Corona gekommen ist, konnte ich das von daheim aus, ohne Musikschule, alles mit deinen Videos lernen. Ja, voll nett, ja. Ich hab nie einen Lehrer eigentlich live gesehen. Nein, eben, du bist ja wenig Unterricht, nie Unterricht, so, nur mit den Videos, gell? Und es klappt aber, gell? Ja. Wunderbar. Ja. Also ich find das super und vor allem, ich kann in der Nacht um 10 Uhr spielen. Ja, immer üben, ja. Ich kann spielen, wann ich will. Ich hab keinen Stress, keinen Druck, dass ich muss bis zur nächsten Unterrichtsstunde das und das können. Ich kann spielen 3 Stunden oder 1 Stunde. Ja. Genau. Das ist einfach super. Kurz noch beruflich hast du? Ich bin in Pension seit 2 Jahren. Jetzt, ah ja, fein. Ja, jetzt hab ich Zeit und es war für mich eigentlich die neue Herausforderung für die Pension, dass ich jetzt noch was Neues lerne. Irgendein Ziel noch, gell? Man hat eine Beschäftigung, ich finde, das ist auch gut, weil da können wir jetzt die nächsten 40 Jahre, genau. Ja, ist einfach super. Wir machen ein Lied einmal, einen Walzer. Irene, da wie viele Stücke auswendig ungefähr im Programm jetzt sind? Ja, so? Ich spiele so circa 15 Stücke, aber die einen anderen besser, die anderen, genau. Ja, aber nicht fehlerfrei, weil schön ist es schon. Nein, aber es reicht für heute, ein paar Stücke einmal. Ich kann gut schon irgendwo vorspielen. Und das ist schön, ja. So eine Stunde lang, das geht wunderbar. Voll super, ja. Ja. Machen wir Wollinde wiederschwing. Ja. Ist schön, ja. Irene, bist du auch Singer? Ja, nur zu Hause, oder? Ich sing normal schon, aber noch in Verbindung mit dem Akkordeon, muss ich sagen, tut mir noch ein bisschen schwer. Ja, spielen und singen, gell? Ja, es ist noch, man muss noch ein bisschen. Aber wir brauchen ja Ziele für die nächsten Jahre. Ja, es ist schon mit Ziel. Ich habe schon vor, jetzt einfach auch ein bisschen die Texte zum Ein paar einfache Lieder, ein paar Walzer, gell? Singen tue ich ja normal auf Hütten und so wirklich sehr gern. Ja. Und ich möchte schon auch zum Akkordeon können, aber ist es schon ein bissel zu viel. Übst du jeden Tag? Ja, also im Normalfall schon. Schon so. Es hat jetzt eine Phase gegeben, da hat mir die linke Hand so wehgetan. Einmal kurz, ja. Und ich hab gemeint, das ist vom Übertreiben vom Akkordeonspielen gekommen, weil ich oft 2, 3 Stunden aneinander gespielt hab. Und dann hab ich so ein halbes Jahr lang wirklich Schmerzen gehabt in der Hand. Und dann hab ich ein bissel rückschrauben müssen, zum Schauen, ob's wirklich das ist, vom Akkordeonspielen, die Übertreibung. Und dann hat's aber nicht besser, ist nicht besser worden. Und dann ist man draufgekommen, es kommt von der Schulter. Ja. Und dann hab ich mir gedacht, dann kann ich wieder anfangen üben, ja, weil jetzt ist mir zu blöd, wenn Jetzt ist wieder besser geworden, gell? Ja, jetzt ist wieder besser. Jetzt spiel ich. Das meiste wird ja beim Harmonikaspielen besser, meistens, ja. Ja. Also, ich hab mir gedacht, ich lass mir jetzt nicht die Freude verderben von der Hand, wo mir da wehtut, ich spiel jetzt wieder fertig. Ja, und du hast auch Freude dran. Ja, ich hab so eine Gaudi mit dem Instrument. Mir macht es richtig Spaß, wirklich. Machen wir, Zugabe wollt's noch hören, machen wir einen Boarischen. Ja, der Kasner Boarische. Ja. Ja, genau. Eins und zwei und. Nochmal die Teil. Ja. Irgendwann ist aus, irgendwann ist aus. Die kurzen sind nicht länger, ein paar Fehler, gell, gibt's halt wieder immer. Die Übergänge, ist aber auch nicht so einfach, das Stück mit den schnellen Läufen und dann schnell auf die dritte Reihe. Ja, das ist, hin und wieder klappt's super. Und meistens spielst du alleine, ja, mitspielen selten. Ich spiel eigentlich immer alleinig daheim. Aber jetzt einmal, zwar bin ich schon auf einen Gasthaus gegangen und hab mit meiner Bekannten ein bisschen gespielt, vor anderen Leuten. Weil das ist ein gutes Training. Ja, ja, weißt du, man ist einfach, man muss immer weiterspielen und genau. Du wirst dann wieder total motiviert zum Weitermachen. Ja, genau. Die Motivation vor allem. Man merkt, es klappt und so, ja. Ja, es ist einfach wichtig, hin und wieder mit anderen zusammen spielen. Und ich hab noch vom Zirkelfuchs einen Kollegen, der Markus, der von Fußach. Ja, schön. Dem hab ich geschrieben. Markus, schönes Grüßle von der Irene. Und mit dem treffe ich mich hin und wieder, der kommt dann zu mir heim und dann spielen wir miteinander. Und dann wird man motiviert, dann hat man wieder neue Ziele, dann lernt man wieder was, das ist wichtig. Ja, das ist so toll. Kleine Fehler ist immer und das, und ist natürlich auch die geht ja jedem gleich. Nervosität vor der Kamera, gell. Daheim geht's besser, das Mitspielen und alles, das passt schon. Ja. Nein, nein, voll nett, ja. Eins spielen wir noch. Was kommt man noch? Haben wir gesagt, eine Walzer, einen Tonleiter. Ja, aber schauen wir mal. Einen Tonleiter, Walzer, der wird selten gespielt, ist auch drauf, ist ein super Training eben für die Tonleiter. Und die Tonleiter, wer die gern üben mag, ist der Walzer super, weil er halt genau aufbaut auf die Tonleiter, gell? Aber beim Akkordeon viel einfacher, gell? Weil die Tonleiter ja auf der Steirischen nicht so einfach ist, ja. Ja, das ist. Aber wir machen das. Aber schauen wir, ob wir's herkriegen. Also wir geben unser Bestes. Ja, genau. Eins, zwei. Was jetzt? Fangen wir nochmal an. Neustart. Eins, zwei. Schöner Balgstopp. Man sagt ja immer, Ende gut, alles gut, gell? Ja. Und das ist ein paar Fehler, gell, sind halt. Das gehört dazu mal. Und du spielst dann immer wieder weiter, das ist auch gut. Ja, ich find immer eigentlich wieder gut drin, wenn ich Ein paar Fehler merken die Zuschauer gar nicht. Kann ich immer wieder hinschauen. Ja, das ist schon wichtig, dass man das kann. Ja, ja, eher. Und wir machen so weiter, wir bleiben dran. Ja, wie gesagt, wir haben noch lange Zeit, Übung macht den Meister. Wenn's jetzt schon alles perfekt war, war ja schad. Ja. Dann darfst du nimmer zu mir kommen. Anfänger perfekt sein. Ja, ja. Irene, danke schön. Ja, ich sag auch danke. Bis zum nächsten Mal. Ja. Danke fürs Zuschauen. Pfiat eich, ja. Tschüss.